Ja, das sind doch schöne Bilder von unserer Anlage, oder? Ja, die Mitglieder des Mec Rhein Lahn haben in den letzten Monaten sehr viel geschafft, zumal der Außenkreis bis zum Weinberg gelegt wurde oder hier an diesem Berg eine neue Mauer gebaut wurde. Ja, für diesen Fahrtag haben wir nur ein kleines Video produziert, da das nächste Video, also am Fahrtag im Juni, umso größer wird. Deswegen sind hier ein paar Bilder vom Fahrtag im Mai. Viel Spaß!